Hallo Leute, ich bin Selvam aus Indien. Das ist Video Nummer 11 meiner Deutsch A1-Reise. Heute ist der 31. Januar. Meine Deutsch A1-Prüfung ist am 11. Februar. Ich habe nur noch 8 Tage vor meiner Vorbereitung. Am 9. Februar fahre ich mit dem Zug nach Pune. Ich wohne in Pondicherry, Indien. Von Pondicherry fahre ich mit dem Bus nach Chennai. Von Chennai fahre ich mit dem Zug nach Pune. Bitte wünscht mir viel Glück für meine Prüfung, gute Gesundheit und eine sichere Reise. Diese 8 Tage sind sehr wichtig für mich. Sie können mein Leben verändern, wenn ihr meine Reise nach Deutschland sehen wollt. Abonniert bitte meinen Kanal und unterstützt mich. Danke fürs Zuschauen. Bis bald. Tschüss.